Als erstes du im Sklauvertreiber einen Gruess. Genossenschaft. Wir sind Tom. Tom. Wir sind gar kein Umweg, wenn du bei der Uni die Stegen abfährst. Oder kannst du es selber nicht? Ja. Rock'n'Roll. Pogo 4. Fahren. Pogo 5. Ja. Pogo 7. Geile Aktionen! Hey! Ich probiere hier zu arbeiten! Also. Dann hast du dich ab. Ich kann nicht. Ich kann schon mal. Hallo. Hallo. Keine Macht für niemand. Das ist so geil. Ist alles noch wie früher. Ja, schau dir das Arschloch. Du bist doch so blöd. Ich muss leider meine Aufträge bei euch stornieren. Arschloch bleibt Arschloch. Ja. Hast du alleine gestanden? Kennen die euch? Der Stefan. Seine Ex aber schon da. Und das ist Nina. Die Kollegen. Und die Chefin der Konkurrenz. Ui, ui, ui. Es geht nicht. Sorry, Tom. Geht's eigentlich noch? Du blöder Sirle! Ich bin draus aus deinem Leben. Gott sei Dank. Das ist ein Böse. Ich bin ein Guter. Ja. Von Werbung haben sie noch nicht. Du checkst nichts von Solidarität. Ich kann meine Jobs nicht aussuchen. Wir haben eine Krise. Tschüss. Sie applaudieren noch ein wenig. Kapitalistenzau. Tom. Es muss etwas gehen. Es ist Krieg. Dead fucking last. Sie sind so krank. Sie sind wirklich. Sie sind so krank. Sie sind so krank. Nur im Kino.